Ja, du schleichst dich du mal, oder wie? Du Schmarotzer. Begrüßen, ich mag den nicht begrüßen, ich möcht den außischmeißen. Hol der Karl. Der regelt das. Der Karl regelt das, pass auf. Zeugen berichten, Karl hätte Gegenstände zerstört. Ja, ich glaub, die liegen da gar nicht so verkehrt. Wo is er jetzt? Is er abgehaut? Gott sei Dank. Wollt ich schon Karl außischicken. Hat der schon wieder Durst? Und die Jenny trauert um Quain Bayliss. Noch einer tot. Ihre ganzen Verwandten sterben weg, seit die bei uns is. Was macht der Hubertus? Müde. Liegt im Bett. Gewinne Amy als Freundin. Pass auf, entspannen. Die wollt doch nur ein Techtelmechtel haben, oder? Banduga. Dulashini? Da könnt's gleich mal das neie Bett ausprobieren, ob das auch stabil genug is. Pass auf. Moment einmal. Schön. Mir fallt auf, die Dinger sind gar nicht gleich schön. Die sind ja gar nicht gleich. Jetzt aber. Jetzt sind die gleich. Und da unten meckert jemand. Was meckert sie? Ja, du kannst doch mal schreiben. Die bunte Binde ist noch nicht fertig. Gerfi, hör auf zum Schreien. Und der Karl hat grad Kaffee getrunken. Das heißt, ich schick ihn jetzt aus, pass auf. Und zwar hat er irgendwo tanzen müssen. Pass auf. Die Schinderei. Wo war denn die? Banzai Lounge. Da haben wir's. Außer ins Nachtleben. Der müsst nämlich noch ein bissel tanzen. Wie viel hat er denn? 1,64 von 3 Stunden. Gut. Ist schon unterwegs. Und ich glaub, ich müsst die auch fast mal wieder umstylen, oder? Das tu ich relativ häufig, gell? Mag da ein bissel alles ausprobieren. Ja, wo ist denn die Diskothek schön? Übers Bahngleis. Und da drin geht's schon ab, schön, wie's da abgeht. Der Dudley Rackett, der ist Bulle. Pass auf, einen Drink. Leuchtglibber. Wer ist alles da? Die Babette Huber, schön. Das verlogene Stück. Das ist auch da. Und sie macht sich schon den nächsten an, schön. Wie schaut die eigentlich aus, schön? Um Gottes Willen, schön, wie die daherkommt. Die Sophie Wohlauf. Holly Greenwood. Esmeralda Greenwood. Und der Rich Wohlauf. Gehen wir tanzen. Der Karl geht tanzen. Und das wird jetzt mehr, oder wie? Seh ich das richtig? Schauen wir mal, ob das mehr wird. Sollte normal mehr werden. Schläft. Sozial, oh. Um den müssen wir uns kümmern. Vielleicht muss ich mit em zusammen tanzen schon, pass auf. Hast du Bock zum Tanzen, ha, Baby? Ja, Baby, drehst du mich um? Und mit der kann ich tanzen, oder wie? Seh ich die irgendwo? Wer buht mich aus? Okay, tanzt schon. Und die Babette, die tanzt mit dem Nico Dieter. Die wirft in jeden anne. Was Nickerchen machen? Ja, Moment. Und daheim von, ne? Du musst ja nicht da drin auf der Couch schlafen. So ist ja nicht. Flirten. Sie dort flirten und kümmert sich nicht um ihr Kind. Die Carla macht das schön. Die Carla. Pass auf, Windel wechseln. Ich muss die. Was ist da? Ach so, die muss schlafen, ja, gleich. Gleich. Der Hubertus braucht Pflege. Hilft nix. Die Rabenmutter schlaft. Liegt das uns? Scheiße, ich hab gar nichts gebracht. Wahrscheinlich muss er sich erst einpissen. Genau, liegen da rein. Und su gehst du schlafen, pass auf. Anner pennt auch schon. Jetzt haben wir fünf Sims und jeder pennt. Gibt's das, oder wie? Tja, im Moment mit fünf ist mehr los. Dabei schlafen die genau alle. Was ist das da draußen? Was ist das da? Nickerchen machen. Ja, kann der nicht richtig schlafen, oder wie? Schön. Kannst du vernünftig hielegen, wie jeder normale Sim? Und da geht mir die Waschmaschine über, schön kaputt. Dieses Klump ist schon wieder kaputt. Hygiene. Was? Schön. Wahrscheinlich hat er sich gerade in die Windel gemacht. Schaut das aus, schön. Schredder. Nicht, oder? Das heißt, es müsste mal jemand aufstehen. Den Handwerker rufen und an Hubertus die Windel wechseln. Ja, grad unten haben wir Aquarium, schön. Alles läuft über. Jetzt stehen alle zwei auf, schön. Geh du schlofe. Nurgle-nix. Sie kümmert sich schon. Garso. Web wab. Ja, Moment, komm schon. Keine Panik. Oh, Tagsy Woba. Phoebe Lalu. Jetzt ist der schon wieder wach. Leg dich hin. Oh, Nububa. Mikey, du sollst doch schlofe. Leg dich hin. Du genauso. Hinlegen. Jetzt sind alle versorgt und der Handwerker kommt. Wo sind die Katzen? Wo sind die eigentlich? Da hinten schon. Und da draußen gammelt irgendwas. So, ein bisschen was machen. Und die Tanner Valentine ist da. Da ist sie schon. Huberto, was? Erste Begegnung mit einem Vampir. Und sie ist auch nicht mehr so gut drauf, die Carla. Scheiße. Okay, was ist abgestellt? Wo ist meine Katzenarmee? Jetzt muss ich mal, pass auf, den machen. Sie schraubt an den Ding umeinander, schön. Wer steht auf? Keiner. Alle schlafen. Ja, müssen da essen, schön. Scheiße. Jetzt werden wahrscheinlich alle gleichzeitig ins Bad stürmen. Und dann geht's Chaos los. Eben 7 Stunden arbeiten. Wie schaut der Garten aus? Wie immer, bisschen ausgedürrt, gell, schön. Wen schick ich denn da raus? Was nicht? Sie da. Ah, sie ist aber auch schön. Die Quianische. Was tut die da? Wo kommt die her? Oh Gott, was machst du? Schön. Den Müll rumwerfen. Die kann gleich mal rausgehen, Garten pflegen. Und die muss doch jetzt wieder arbeiten, oder? Nein, die hat noch Urlaub, schön. 4 Tag. Und 7 Stunden. Er tut essen und Hygiene, gell? Das Klo ist ja da. Aber er hat keinen Urlaub mehr. Wie gesagt, in 6 Stunden. Da sollte er am besten gut gelaunt hingehen, sonst steigt er nie auf. Okay, ihr geht's soweit ganz gut, gell? Und sie räumt ab, schön. Immerhin. Ah, schließlich freit sich die Joy Dörfler. Muss am Müll vorbeilaufen. Die bombardiert mich aa noch schön mit ihrem Papiermüll. Okay, er geht noch aufs Klo und dann ist er soweit eigentlich fertig. Und er kann eigentlich, was kann der machen? Die Post drin. Rechnung. Ja, wieder Rechnungen. Wie immer halt. Ja Gott, sie flucht aa. Was fluchst du schon wieder? Und ihr Bierche hat die noch nicht. Das wird nicht fertig. Die bunte Binde wird nicht fertig. Oh Gott, der Hubertus. Er schreit. Scheiße. Der Hubertus schreit. Wobei, er hat eh Zeit. Der Mikey hat Zeit. Der Mikey kümmert sich drum.